Abstieg von der Mutthornhütte im Berner Oberland über den Tschingelgletscher Richtung Stechelberg. Sehr fantastisch diese Gletscherwelt. Das ist gut, Dano. Dann kannst du das Seil springen. Gut. Wunderbar der Blick. Im Hintergrund das weltberühmte Dreigestirn. Links Eiger. Knapp schallt der Mönch hervor. Und im Vordergrund die Jungfrau. Merci Dano für den Supertag. Fact. Spaltenhorn. Richtung Mutthorn. Und hier die gasfreundliche Mutthornhütte. Wunderbar gelegen. Geht sehr gut, diese Spaltenzone zu durchqueren. Über uns das Tschingelhorn. Und Tiefblick ins Lauterrundental. Besten Dank. Daniel und Raphael wünschen allen gute Touren. forming Wunderbar. Moin Wunderbar. dovop. entspricht. Vö стрös. Es wird versch hm.